Echtes Naturerlebnis, Tierfarm, Lagerfeuer und historische Gemütlichkeit genießen. Tauche ein in echtes Naturerlebnis am historischen Rückzugsort am Eifelsee bei Kall. Hier erwartet dich pure Entschleunigung zwischen Tierfarm, Lagerfeuer, Romantik und historischem Charme direkt am Naturschutzgebiet. Genieße ausgedehnte Spaziergänge, Kanufahrten oder Abende am Kaminfeuer. Ideal für Familien, Freunde und Naturfans. Ob Streicheleinheiten für Schafe, Yoga am See oder Pilze sammeln im Grünen. Dieses Naturparadies in Nordrhein-Westfalen lässt sich abschalten und neue Kraft tanken. Alle Naturretreats können über Aloha Camp gebucht werden. Link in der Bio.